Kaufbeuren ist eine kreisfreie Stadt im bayerischen Regierungsbezirk Schwaben. Das Stadtgebiet des Allgäu-Oortes erstreckt sich bis zu 860 Metern Höhe. Die Altstadt von Kaufbeuren ist historisch und mittelalterlich gestaltet. Das Stadtbild wird von idyllischen Gassen, lauschigen Plätzen, verspielten Brunnen und Bürgerhäusern geprägt. Das Kaufbeurer Rathaus wurde Ende des 19. Jahrhunderts im Stil der Neurenaissance erbaut. Im Treppenhaus findet sich eine imposante Glasfenstergruppe. Kaufbeuren verfügt über einige sehenswerte Brunnen. Der Tänzelfestbrunnen zeigt die Figur der Anna von Hof, der sage nach Gründerin des Frauenklosters, sowie vier Tänzelfestkinder. In der Innenstadt Kaufbeurens steht die evangelisch-lutherische Dreifaltigkeitskirche. Das ehemalige Kaiserhaus mit spätbarocker Ausstattung wurde 1604 zur Kirche umgebaut. Im Spielberger Hof am Rande der Innenstadt befindet sich das Kaufbeurer Puppentheatermuseum. Dort finden sich verschiedene Ausstellungen, die sich mit den Themen Papiertheater, Europäisches Puppentheater oder Meister des Puppenspiels befassen. Wahrzeichen der Stadt ist der um 1420 erbaute Fünfknopfturm. Die Kaufbeurer Stadtmauer hatte ursprünglich eine Länge von 1500 Metern und ist mit einem überdachten Wehrgang versehen. Die spätgotische Kirche St. Blasius verfügt über einen schön gestalteten Altar aus dem Jahre 1518, sowie Reliquienaltärchen mit 66 Bildtafeln. Am ehemaligen Chemnatertor, später auch Geisttor genannt, steht das Zollhäuschen. Bis 1921 diente der Bau als Wohnung des Pflasterzolleinnehmers. Inmitten der Kaufbeurer Altstadt liegt das Crescencia-Kloster. In der Klosterkirche befindet sich der Reliquienschrein der heiligen Crescencia von Kaufbeuren. Die katholische St. Martinskirche wurde als romanische Basilika erbaut. Später wurde das Gotteshaus im neugotischen Stil umgebaut. Das Kunsthaus Kaufbeuren präsentiert ganzjährig Wechselausstellungen mit Schwerpunkt auf internationale und zeitgenössische Kunst. Kaufbeuren, ein historischer Ort mit reichhaltigem kulturellem Angebot. überprüftige Stil.